Nach dem Ausscheiden in der Europa League, eine gewisse Katerstimmung ist noch vorhanden, geht es in der Liga weiter. Beim VfL Wolfsburg, Spieltag 30, wir biegen also schnurstracks auf die Zielgerade der Saison ein. Ja, unglücklicher geht's gar nicht. Also wer sich das Spiel noch nicht angeguckt hat, macht es auf jeden Fall. Das ist mit eines der wildesten Spiele, die ich je gehabt habe, hier auf meinem YouTube-Kanal. Und ich mache schon sehr lange YouTube und ich mache auch schon sehr lange FIFA-Karrieren. Und die Hartgesonnenen wissen, wovon ich rede. Also heute gegen Wolfsburg. So eine kleine Katerstimmung ist noch da, weil das war echt nicht nötig, so wie das Spiel gelaufen ist. Es hätte auch in die andere Richtung laufen können. Und jetzt, ja, will ich gegen Wolfsburg natürlich gewinnen, weil ich möchte mich auch wieder für Europa qualifizieren. Welcher Wettbewerb ist mir im Prinzip egal. Die Euroleague wäre natürlich geil, die Champions League wäre das Highlight. Das wäre dann der krönende Abschluss dieser Karriere. Aber die Conference League wäre auch nicht schlecht. Und je nachdem, welcher Platz dafür reicht, müssen wir also noch ein paar Punkte holen. Mit ein paar Veränderungen natürlich. Die Mannschaft ist ein bisschen durchgewechselt worden. Ein bisschen rotiert. Und jetzt schauen wir mal, was hier heute in Wolfsburg, die sind Vierter übrigens, geht. Und ob wir heute hier gewinnen können. Oh, da sind sie nämlich zum ersten Mal. Bodanenko. Nein, das ist kein Foul. Warum ist das jetzt ein Foul? Also er stellt doch seinen Körper rein und rennt gegen mich. Das habe ich jetzt nicht so ganz verstanden. Naja. Václav Czerny kommt gegen Wagner. Nein, auch das ist zum Beispiel kein Foul. Wo ist da denn das Foul? Ich stelle einfach nur meinen Körper dazwischen. Mehr mache ich nicht. Es ist halt Fußball. Da sind auch Zweikämpfe durchaus mal möglich und nicht so unwahrscheinlich. Naja, egal. Schauen wir mal, was der VfL draus macht. Arnold mit der Flanke. Oh, die ist wieder zu lang in der Luft. Und dann haben wir eigentlich die Chance, mal umzuschalten über Hekimoglu. Hat da Ghana vorne. Nacho Ferry läuft da alleine durch. Na, wahrscheinlich nicht. Nimmt nämlich Godowski mit. Komm, der ist auch schnell. Das sind auch seine letzten Spiele hier, seine letzten Minuten für Preußen Münster. Danach wechselt er den Verein ablösefrei. Oh, das ist eine super Flanke. Traumhaft, punktgenau auf Wanner. Und die Führung. Der Miro Klose Gedächtnisjubel. Gut gekontert. Also aus dem Freischuss vom VfL. Direkt im Umschalten. Und dann eine herrliche Flanke. Super, guck mal, das Pampe von Jongwa oder habe ich zum Beispiel nie gesehen, dass er mal so einen Ball reinbringen kann. Da muss ich in Zukunft auch drauf schauen, dass ich Spieler verpflichte, die auch sowas drauf haben. Und dann ist der Keeper so ein bisschen undispositioniert, weiß nicht so recht, was er machen soll. Und Wanner ist da. Der kann es nicht nur mit dem Fuß, der kann es auch mit dem Kopf. Sein 11. Tor im 29. Spiel, dazu noch ein paar Vorlagen. Also auch eine richtig gute Saison für Wanner. Und das tut uns jetzt erstmal gut, nach einer Viertelstunde ungefähr. Aber Achtung, der VfL ist um eine direkte Antwort bemüht. Da ist En-Nesyri und die ist da, die Antwort. Nicht mal 3 Minuten hat die hier gehalten und dann ist En-Nesyri, mein alter Schützling. Yusuf En-Nesyri, den ich auch schon bei der Eintracht hatte. Auch ein großgewachsener Stürmer. Hat viel Spaß gemacht mit ihm, aber gegen ihn halt nicht. Und es steht 1:1. So schnell geht das, Yusuf En-Nesyri. Wenn das weiterhin so geht, wie gesagt, viel Spektakel. Viele Tore fallen immer. Also ich weiß nicht, wie ich hier meine Karriere noch heißer machen soll für die Leute, die mich noch nicht abonniert haben. Dann wird es höchste Zeit, meine Freunde. So, wir sind nämlich schon wieder vorne. Godowski, diesmal macht das alleine. Poso, Hekimoglu lässt sich fallen. Poso wäre durchgelaufen, aber der Abschluss war auch nicht schlecht. Und wir sind gleich wieder flott drin hier im Spiel. Ja, Atagana macht mal die Ecke. Vom Tor weggezogen. Oh, Wagner ist da, kommt nicht richtig ran. Ich sollte die Ecken öfter so schlagen. Also ne, in die Mitte und dann vom Tor weggezogen. Die scheinen ganz gefährlich zu sein. Hatte ich jetzt so im Gefühl. So, und Wolfsburg kommt wieder über Kaminski. Achtung gegen Kulis. Wieder En-Nesyri, der lässt durch. Und Sinamoy. Der tragische Held vom Elfmeterschießen. Zeichnet sich zum ersten Mal aus. Ecke kommt. Godowski klärt den direkt in die Mitte. Und Poso auf der Linie. Jetzt geht's hier drunter und drüber. Wichtige Rettungstat. Gut, dass er da gestanden hat. So, geht wieder direkt nach vorne. Wagner auf Godowski. Gegen Gomez. Ja, Ferry ist da. Godowski ist durch. Ja, setzt sich da durch. Und jetzt sieht er Hekimoglu in der Mitte. Schlechter Abschluss. Gut gespielt. Bisschen zu schnell, zu hastig.
Da war definitiv mehr drin, schade. Geht direkt weiter wieder über Rekspitschei. Die Wolfsburger lassen auch nicht lange auf sich warten. Fehlpass, Gott sei Dank. Poso, Ischi und dann mal gucken, wie schnell wir es hier hinkriegen, umzuschalten. Poso, Kaminski. Kriegt uns nicht gestoppt. Es ist niemand frei. Da oben. Nacho Ferri als Stürmer. Oh Junge, du bist an der falschen Position. Du musst in die Mitte. Ins Zentrum. Da fehlst du. Poso, Wanner. Gut gemacht. Und jetzt muss irgendeiner durchlaufen. Hekimoglu macht das. Hekimoglu! Strike. 2-1. Mustafa Hekimoglu, genau. Schön. Vor die Wolfsburg-Fans. Das kommt nochmal umso härter. Aber gut und schnell und direkt. Wanner, zack, Hekimoglu sieht die Lücke. Und der ist gut im Abschluss. Auch ein Spieler, auch eine Empfehlung wert. Auch Hekimoglu ist zu Beginn günstig zu bekommen. Von daher müsst ihr da schnell zuschlagen. Ansonsten wird das sehr, sehr bitter. Und ist halt nicht zu bezahlen. Je nachdem, mit welchem Verein ihr spielt. So, jetzt bitte nicht wieder innerhalb von 5 Minuten den Ausgleich. Mal ein bisschen länger halten. Das heißt auch mal hier hinten rumspielen. Die Wolfsburger ein bisschen rauslocken. So entstehen Lücken. Rogov, Wanner und dann geht es halt auch viel über die rechte Seite. Über Wanner, über Poso. Aber Hekimoglu, der hat auch ganz schön viel Freiraum. Na, vorbei. Wo ist Poso? Da ist Poso. Wer kommt hier hinten? Rogov. Der den Laden da auch immer gut zusammenhält. Deswegen, ich bin von dem eigentlich auch begeistert. Ich hätte den viel öfter vielleicht spielen lassen müssen. Vielleicht hätte ich doch mehr auf ihn setzen müssen als Sechser. Dann hätte ich mir vielleicht auch Atagana gespart. Aber gut, das weiß man hinterher immer besser. Jetzt ist es nun mal so, wie es ist. Da haben wir ihn wieder. Rogov sehr zweikampfstark, sehr ballsicher. Und wir haben die Wolfsburger jetzt so ein bisschen, ja, unter Kontrolle. Kaum sage ich das schon. Ist der Fehlpass da. Aber es ist auch gleich schon Halbzeit. Noch 2 Minuten. Und dann setzen wir auch die Wolfsburger unter Druck. Die sind zwar Vierter, haben also momentan auch einen Champions-League-Platz für sich inne, aber... Oh, Poso fehlt oben rechts. Nee, das war Quatsch. Wolfsburg kommt nochmal über Watschaw Czerny. Achtung in der Mitte. Oh, Enisiri völlig frei. Sinamoy und Ischi kommt da ran. Jawohl, ganz wichtig. Und Poso vielleicht. Keine Ecke. Sehr, sehr gut. Also nochmal ein bisschen brenzlig am Ende, aber... Haben wir ganz gut wegverteidigt bekommen. Wir führen, machen also Druck auch auf Leverkusen. Wolfsburg Vierter. Ich weiß nicht, wie viele Punkte Vorsprung die auf uns haben. Aber wir sind im Kampf um die Champions League Plätze halt auch noch nicht draußen. Ne? Wenn wir jetzt nochmal eine kleine Serie starten, so 2, 3 Spiele in Folge gewinnen würden, dann ist mit uns auch nochmal zu rechnen in Sachen Champions League. Also ich will auf jeden Fall europäisch spielen. Ja, Champions League wäre so das höchste der Gefühle. Natürlich, klar. Wäre auch ein reiner Geldsegen für uns. Aber ich würde auch nochmal Europa League spielen. Und auch in der Conference League, da bin ich jetzt auch nicht so ganz abgeneigt. Jetzt sind wir aber erstmal hier noch gefragt. Hekimoglu. Godowski, Wanner in der Mitte. Wer löst sich mal? Ich habe auf eine Aktion gewartet. Da, Wanner lässt sich kurz fallen und dann der Schuss. Und Henderson im Tor. Ist das Dean Henderson? Das ist der einzige Henderson jetzt so spontan, der mir in den Sinn gekommen ist. Atagana gewinnt. Und schon sind wir wieder im Ballbesitz. Und Wolfsburg läuft hinterher. Läuft also nicht so, wie sie sich das vorgestellt haben. Natürlich nicht, dafür umso besser für uns. Und wir lassen hier den Gegner laufen. Ne? Wir spielen hier von rechts nach links. Dann haben wir die Lücken, den Freiraum. Und hier, Atagana hat die Qual der Wahl. Er kann es auch alleine machen, er darf nur nicht den Ball verlieren. Hekimoglu und jetzt Ferri in der Mitte. Zu langsam. Zu langsam gespielt, zu lange gewartet. Das ist immer das große Problem. Oh, das große Problem ist hier, dass Enisiri zum Durchbruch wieder ansetzt. Das ist so ganz typisch. Da merkst du, okay, jetzt musst du hinkommen. Jetzt musst du den richtigen Spieler ausgewählt haben, ansonsten ist vorbei. Und dann ist er durch, dann ist er auch nicht mehr aufzuhalten. So musst du heutzutage verteidigen. Das ist sehr, sehr seltsam. So, Wanner kriegt da den auf Godowski. Ja, schade. Okay, Atagana muss ich mal gucken, der ist schon gleich wieder platt. Dafür hätte Remberg noch Platz und Zeit. Jetzt kommt aber erstmal Kaminski. Für den VfL wieder Enisiri. Achtung, 50-50 Entscheidung. Was machen wir? Wir treffen. Oh, fast die richtige Entscheidung. Oh, das ist kein Abseits. Czerny!
Und Sinamoy, Wahnsinn. Also da bin ich auch gespannt, was aus dem noch werden wird. Der zwar jetzt nur eine 70, aber der spielt schon wie ein großer. Phasenweise. Elfmeterschießen müssen wir auch nochmal üben. So, Remberg. Rogov müsste dann durchspielen. Rechte Seite kommt mal Karamoko. Dann Kaba, der eigentlich auch sehr solide ist. Ja, der auch eine 69 hat, der auch ein großes Entwicklungspotenzial hat. Also die Mannschaft, wie sie jetzt so zusammen ist, mal 3, 4 Saisons weiter. Ich glaube, wir wären eine feste Größe in der Bundesliga, aber bis dahin ist es noch ein weiter Weg, der auch ab und zu mal ein paar Dellen hat auf jeden Fall. Was aber bei jedem Team früher oder später mal so sein wird. Jetzt die Wolfsburger. Achtung, Enisiri und wieder auf der Linie. Diesmal ist es Cooles. Wie in der ersten Halbzeit. So, und jetzt auch wie in der ersten Halbzeit die Chance. Gegnerische Standardsituation. Oh, Wagner, was ist das denn? Die Chance zum Umschalten, aber nicht so. Da war auch wieder viel mehr drin. Da waren wir in Überzahl, gerade auf dem Flügel. Das müssen wir einfach besser ausgespielt kriegen. Kaba gegen Kaminski, der ist auch wahnsinnig schnell. Setzt seinen Körper gut ein. Den hätten wir wahrscheinlich auch öfter mal spielen lassen müssen. Gut, aber das sind so Sachen, da bist du hinterher, wie gesagt, immer schlauer. Und ich finde aber trotzdem, wir sind hier die bessere Mannschaft. Wir lassen die Wolfsburger gut laufen. Müssen viel hinterher laufen vor allem. Das ist noch viel besser für uns. Und wir spielen uns hier Chancen raus. Schön, Castanaras, Godowski zieht da durch. Er zieht durch. Und wieder Henderson. Ja, Nick Gerd kommt noch mal für Rex Bitschei rein. Und wir kommen jetzt mit Rogov. Warte mal, haben wir nicht Wanner? Ja, oder Wagner. Machen wir mit Wagner. Machen wir nochmal das gleiche. So ungefähr in der Mitte des Fünfers. Und dann schön weg vom Tor. Die kommen gut. Sehr gefährlich. Castanaras und hinten ist Remberg. Erstmal auf den kurzen Pfosten gezogen. Schade. Aber die Ecken sind deutlich gefährlicher, als wenn ich die sonst immer zum Tor hingezogen habe. Warum auch immer. So bleibt der Keeper nämlich auch drinne. So kommt er seltener raus, als wenn ich hier dann auf die andere Art und Weise reingeschlagen hätte. Karamoko gut gemacht. Castanaras, ne, der kommt nicht hin. Aber dafür Remberg, der kann auch von Weitem schießen und wie. Und der Pfosten und Dean Henderson. Schade, jetzt eine Viertelstunde Verschluss. Wenn wir jetzt das dritte Tor machen, dann riecht das schon nach Vorentscheidung. Aber wir müssen es halt machen. Das ist das Problem. Jetzt darf Rogov sich mal versuchen. Aller guten Dinge sind 3. Cooles kommt. Na, Hekimoglu, nicht nur anzeigen, dann geh hin zum Kopfball. Komm, hol ihn dir. Warum holst du den dir nicht? Oh, Achtung, jetzt Vorsicht. Kevin Paredes, wenn der durch ist, ja, aber nicht mit Ishii. Da musst du schon ein bisschen früher aufstehen, mein Freund. Das war gestern schon in der Zeitung, dass du den Move machen würdest. So, nächste Chance, Hekimoglu. Godowski, zu einfach. Einfache Ballverluste, zu leicht. Und wieder der VfL, die legen sich jetzt uns noch mal ein bisschen zurecht. Letzten Augenblicke hier, Gerhard, oh, müsste abseits sein. Kaminski kommt ran, ja, ist abseits. Aber Sinamoy wäre auch da gewesen. Oh, und diese Fehlpässe, das ist auch etwas, was ich nicht verstehe. Der Mann steht 2 Meter vor dir, du musst den einfach nur gerade ausspielen. Keine Ahnung, was das auch wieder sollte. So, Wagner jetzt bitte nicht verlieren. Gut hinten rausspielen und dann haben wir vielleicht nochmal eine Chance hier, das Ding zu entscheiden. Rodowski. Wagner kommt mit. Gegen Gomez. Rodowski ist wieder hinten. Jawohl, und jetzt kommen 1 gegen 2, 1 gegen 3. Gegen die gesamte Hintermannschaft. Castanaras und es gibt nochmal einen Eckball. Das spielt alles für uns. Ja, Ball ist weit weg von unserem eigenen Tor. Sehr gefällig aus. Rogov, der animiert nochmal die Fans vor der Auswärtskurve. Sehr, sehr schön. Und jetzt nochmal ein vernünftiges Ding. Komm. Und irgendeinen werden wir doch finden. Wir finden Cooles, aber der kommt nicht ran. Rogov kriegt nochmal die zweite Chance. Oh, der ist lang in der Luft. Zu lang. Und jetzt die Chance für den VfL. Über Kevin Paredes. Karamoko ist dazwischen. Erstmal aber Enisiri. Der ist auch schnell. Achtung, Enisiri. Im Zweikampf gegen Cooles. Oh nee, Ishii darf nicht in die Mitte verlassen. Achtung, Cooles ist dazwischen. Das war gerade ein bisschen gefährlich von Ishii. Der muss dann einfach da bleiben. So, nächste Chance. Wird der letzte Angriff sein. Remberg. Schöner Ball. Und jetzt Hekimoglu bringt's zu Ende. Und er macht's. Er bringt's zu Ende. 3-1. Der Auswärtssieg. Und ab zu den Fans.
Sehr, sehr geil. Also Auswärtssieg beim VfL, weitere 3 wichtige Punkte. Wir bleiben oben dran im Kampf um die Champions League. Auf der einen Seite hätten wir fast noch den Ausgleich bekommen, weil, wie gesagt, Ishida rausgerückt ist. Und im Gegenzug bleibt Hekimoglu eiskalt. Hier Remberg, schöner Ball auch in die Tiefe. Und dann verarbeitet er den gut. Und dann Wumms ins kurze Eck. Nichts zu machen für den Keeper. Also, dank Hekimoglu, Doppelpack und Wanner, Auswärtssieg in Wolfsburg, 3-1. Am Ende ja, haben wir noch mal ein bisschen Glück gehabt, aber ich glaube, unterm Strich war das schon verdient. Wir waren die bessere Mannschaft, wir haben besser gespielt. Das wird der gegnerische Trainer auch neidlos anerkennen. Ja, Godowski auch eine gute Leistung, schöne Vorlage zum 1-0. Ja, und unsere Reise in der Bundesliga ist noch nicht zu Ende und auch nicht unsere Ziele. Sehr wichtig auch natürlich zu wissen, wie hier die Konkurrenz spielt. Stuttgart unentschieden, wobei die stehen weiter unten. Leipzig steht oben. Dortmund hat, glaube ich, gewonnen gegen Köln, wie ich das gesehen habe. Die sind also auch auf dem Weg, Meister zu werden. Ich glaube, so wie letzte Saison. Letzte Saison war auch Dortmund Meister. Hoffenheim, nächster Gegner. Platz 11. Die halbe Mannschaft von uns steht wieder in der Startelf. Das müssen sie auch mal ein bisschen überarbeiten. Also, nur weil wir hier eine gute Leistung zeigen, muss nicht gleich die halbe Startelf in der Elf des Tages sein. Finde ich. Also, naja. Also, gehen wir weiter vor. 2 Tage, ein Tag. Wir sind schon im April, also fast dabei, Ende April. Und ein großes Finale wartet natürlich noch, ne? Gegen Borussia Dortmund im Pokalfinale. Da also die Chance, dann mich mit einem Titel zu verabschieden von Preußen Münster. Hier, das ist Hoffenheim. Aus den letzten 5 Spielen 3 Niederlagen, 2 gewonnen. Also bei denen auch entweder Ex oder Hopp. Auch gute Leute mit dabei. Tabakovic, Stach, Prass. Wie haben wir in Hoffenheim gespielt? Boah, weiß ich gar nicht mehr. Ist auch schon ein bisschen länger her. Ich glaube, da haben wir Remis gespielt. War auch, glaube ich, sehr torreich. Meine ich mich spontan dran zu erinnern, kann mich aber auch täuschen. So, Tabelle. Schauen wir rein. 4 Spieltage vor Schluss. 4 Spieltage vor Schluss. Gibt es schon eine Entscheidung? Ich muss jetzt rechnen, 4 mal 3 sind 12. Also, St. Pauli kann schon sich nicht mehr direkt retten. Für die reicht es maximal nur noch zum Relegationsplatz. Sie werden auch, glaube ich, mit Heidenheim absteigen. Dann dahinter Augsburg wird sich eventuell den Relegationsplatz sichern. Und ich glaube, alle Teams davor sind gerettet. Da müsste schon ganz, ganz viel schief gehen für die jeweiligen Teams. Wir, ganz wichtig, haben 5 Punkte Vorsprung vor Gladbach und sind punktgleich mit Leverkusen. Wir haben nur 2 Punkte auf die Bayern, 4 Punkte auf Wolfsburg. Also mit einer kleinen Serie. Ich weiß gar nicht, gegen wen wir noch spielen. Müssen wir gleich nochmal gucken. Leipzig und Dortmund trennen nur einen einzigen Punkt. Die Dortmunder machen jetzt wohl hier keinen Spaß. Ach, die haben verloren in Köln. Okay, dann habe ich das falsch gesehen. Bayern hat auch verloren gegen Hoffenheim. Die kommen also auch mit Rückenwind. Und jetzt gucken wir nochmal auf die letzten 4 Ligaspiele und dann noch auf das Pokalfinale und dann haben wir es geschafft. Ja, das schmerzt so ein bisschen. Hätten wir in Newcastle zumindest unentschieden gespielt, hätte es ja auch fürs Weiterkommen gereicht, aber das war schon bitter. Da gewinnst du das Rückspiel, scheidest aber trotzdem aus aufgrund des Elfmeterschießens. So, die letzten 4 Gegner, Hoffenheim, dann haben wir noch Heidenheim, St. Pauli, 2 Mannschaften, die unten drin stehen, die eventuell absteigen und die Kölner, die eigentlich schon gerettet sind. Wenn wir die, also zumindest 3 Spiele davon gewinnen, dann sieht es wirklich gut aus, auch in Sachen Europa League. Weil ich glaube auch nicht, dass die anderen Mannschaften auch alles gewinnen. Also Leverkusen und Bayern und... Aber wir müssen halt. Wir sind so ein bisschen unter Zugzwang und dann haben wir noch das Pokalfinale. Und ich glaube, wenn wir das gewinnen sollten, wären wir ja auch in der Euroleague. So ist es in echt, glaube ich, so. Der Pokalsieger ist dann automatisch in der Europa League vertreten. Naja, also nochmal 4 Spiele Gas geben, dann das Pokalfinale und dann ist die Preußen-Münster-Geschichte oder die Karriere auch Geschichte, ist vorbei. Finden wir einen positiven Abschluss. Hoffentlich weiterhin mit euch. Nächstes Heimspiel. Hoffentlich wieder siegreich gegen Hoffenheim. Macht's gut. Ciao, ciao.